Lasst Buben am Samstag gehen wir bröteln. Wer bringt was? Senf. Okay. Und wer bringt Bier? Ich. 2 Gassen. Und der Gartenlaufig. Ja, komm du mit, dann kannst du draussen Okay. Hey, Trainer, irgendeiner in der Pause hat den WC-Ramp verschiffen. Sieht grusig aus im Fall. Doch, der ganz. Doch. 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 Jetzt gehst du putzen, sonst geht's 2 Minuten. Lass mal, ich glaub, dir würd's gut tun, wenn du schnell richtig grusig würdest am Bodenkotten. Vergessen! Hey! Am Samstag gehen wir fischen miteinander, wenn der See schön flach ist. Gehen wir wieder mal auf den Zuggensee. Geil! Also, wenn ihr kleine könnt, dann gibt's kleine Fische. Ja, das ist so. Wenn ihr grosse, ja. Das ist Radio SRF.